1, 2, 1, 2, 3, 4. Ich grüße euch. Ich möchte euch heute ein schönes Schlagmuster zeigen, was ihr ganz unterschiedlich anwenden könnt. Auf einer Trommel, wie jetzt hier. Oder eben auch auf mehreren Trommeln. Das Schlagmuster liegt dem Schaamba zugrunde und das fetzt. Und zwar geht das Muster folgendermaßen, nur das Muster einmal durch. Nur auf der Höhe gespielt. Nochmal. Okay, jetzt gehen wir es langsam durch. Rechts, links. Ihr fangt mit der Nebenhand an. Bei mir ist es jetzt die linke Hand. Und zwar nochmal. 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 1, 2, 3. Jetzt machen wir es mal ohne Pause. 3, 4. Das ist das Muster. Und jetzt verteilen wir das auf den Bass. Hört das mal kurz zu und dann spielen wir zusammen. Okay, geht los mit 2 Bässen mit der Nebenhand. 3, 4. Jetzt könnt ihr mit den Mustern natürlich variieren und ich habe eine kleine Variation noch für euch eingebaut. Deshalb wird das Muster etwas länger und bekommt wie einen melodiösen Charakter. Hört mal zu. Ich mach's nochmal mit ein paar Wiederholungen. Okay, wir nehmen jetzt mal aus diesem ganzen Stück das letzte, nur den letzten Teil. Und zwar, damit wir das nicht so oft wiederholen müssen, spielen wir unser bekanntes Muster und das kleine Stück dazu noch. Und das geht dann so. Stimmt das? Warte mal. Genau so. Nochmal 3, 4. Und das insgesamt. Das sind 3 Gänge, beim vierten kommt dann das Ganze. 3, 4. Thank you.
aber verspielt beim letzten. Alright, okay. Nochmal das Muster durch und mit einer Pause. 3, 4. So, noch einmal das Muster. So, das ist es. Okay. Ich sag's nochmal, möchte euch nochmal dazu ermutigen oder einfach damit rumzuspielen mit diesem Muster. Das werde ich jetzt auch noch ein bisschen tun für euch. Und ich wünsche euch viel Spaß mit genau damit. Ja. Vielleicht habt ihr wirklich 2 Trommeln oder 3 Trommeln oder 4. Ja, oder verschiedene Instrumente vielleicht auch, so hier eine Rassel vielleicht oder wo du draufschlagen kannst. Das kann man sehr cool verteilen. Ich mache erstmal ein bisschen Spaß damit. Ja. Ich wünsche euch einen schönen Tag. Hier ist Ingo und viel Spaß.